Ölpreise geraten unter Druck, nachdem sich die US-Regierung für eine Produktionsausweitung der Organisation der Erdöl exportierenden Länder und der OPEC-Verbündeten stark macht. Die derzeitige Menge reicht nicht aus, die globale Wirtschaftserholung könnte angesichts der stark gestiegenen Preise gebremst werden, mahnte das US-Präsidialamt. Der Generalsekretär des Obersten Nationalen Sicherheitsrates des Iran, Ali Shamkhani, gab bekannt, dass die Hürden für den Beitritt bei der Shanghaier Organisation für Zusammenarbeit überwunden sind. Er gab dies auf seinem Twitter-Account bekannt, wo er die Details von dem Gespräch mit dem Sekretär des russischen Sicherheitsrates Nikolai Patruschew darlegte. Kirgisistan wird von Turkmenistan 501.900.000 Kilowatt importieren. Das kirgisische Ministerium für Energie und Wirtschaft teilte mit, dass die Energieminister beider Länder den Vertrag unterzeichneten. Die chinesische Regierung verurteilte den uigurischen Professor Ghayretjan Osman zu 10 Jahren Haft. Die chinesischen Behörden beschuldigen den Professor, ein uigurischer Nationalist und Separatist zu sein. Außerdem geben sie als Grund an, dass er 2008 an einer Konferenz in der Türkei teilnahm. Katar gab bekannt, dass sie erstmals seit der Golfkrise 2017 einen Botschafter nach Saudi-Arabien entsenden. Die Gewerkschaft der Lokführer streiken weiter, was zu massiven Ausfällen im Bahnverkehr führt. Weil sich die beteiligten Parteien nicht einigen können, geht man von länger anhaltenden Streiks aus. Israelische Medien berichten, dass der Plan für den Bau von über 2000 Wohneinheiten für israelische Siedler fertig sei. Nächste Woche werden sich die zuständigen Behörden für die Erteilung der Genehmigung versammeln.